Die Dživna trennt die Insel Wolin vom Festland ab. Sie ist eine der drei Flüsse, die aus dem Stettiner Haff in die Ostsee fließen. Vor rund 1000 Jahren lag hier, vom Schilf umgeben, eine alte Handelsstadt der Wikinger. Sie wurde Jumne genannt. Heute heißt diese Stadt Wolin. Hier befindet sich die größte Attraktion der Region, das Wikinger Freilichtmuseum. Einwohner Wolins errichteten in eigener Regie dieses Freilichtmuseum. Sie bauten eine Siedlung aus Hütten, genauso wie die Wikinger es einst hier taten. Der Handelsreisende Adam von Bremen schreibt 1078 in seinen Aufzeichnungen, Jumne sei die größte aller europäischen Wikingerstädte, eine Handelsstadt am großen Oderstrom und Treffpunkt der Slawen mit den Griechen und den Barbaren. In den Hütten werden alte Handwerke vorgeführt, zum Beispiel das Brotbacken über offenem Feuer. Das frisch gebackene Brot kann gleich gekostet werden. Auf dem gegenüberliegenden Ufer erhebt sich die Nikolaikirche. Sie ist eines der wenigen erhalten gebliebenen historischen Gebäude der Stadt Wolin. Auch die Gärten im Freilichtmuseum werden in Tradition der Wikinger eingezäunt und bestellt. In einer anderen Hütte wird der Prozess des Filzens vorgeführt. Die Wolle wird immer wieder gewässert, eingeseift und gerieben, bis zum Schluss aus der losen Wolle ein Kleidungsstück entsteht. Ein Tag im Freilichtmuseum führt die Besucher in eine andere Welt und lässt sie, egal welchen Alters, die Zeit vergessen.